Wenn du denkst, dass ich warte auf Spanisch Espero heißt, wirst du enttäuscht feststellen, dass die Einheimischen dich verständnislos ansehen. Natürlich heißt warten Esperar, aber nur, wenn du es richtig zu gebrauchen weißt. Und das werde ich dir jetzt zeigen. Denn Espero, so alleine, heißt ich hoffe. Aber Vorsicht, Espero kann nicht alleine stehen. Wir sagen entweder Espero que sí, Espero que no, lo espero. Und da ja hoffen und warten beides mit dem Verb esperar ausgedrückt wird, wie vermeidest du dann Missverständnisse und Verwirrung? Es gibt ein paar Tipps, um richtig zu sprechen und um die Einheimischen zu verstehen. Ich zum Beispiel habe mich lange schwer damit getan und solche Sachen wie espero a mis amigos gesagt und dann verständnislose Blicke geerntet. Ich dachte, ich warte auf meine Freunde gesagt. Damit dir das nicht passiert und du aus meinen persönlichen Erfahrungen lernst, gebe ich dir jetzt meine besten Tipps. Und wenn du so wie ich auch schnell wieder das meiste vergisst, brauchst du mehr Wiederholungen. Wiederholung ist die allerbeste Methode, damit du das, was du neu lernst und verstehst, auch wirklich behältst. Deshalb jetzt meine Tipps und anschließend 100 Sätze mit Warten und Hoffen, sowohl auf Deutsch, Spanisch und dann andersherum auf Spanisch, Deutsch. Und zum Abschluss zeige ich dir, wie ein harmloser Satz sowie Warte auf mich im alltäglichen Dialekt so ausgesprochen wird, dass du keine Chance hast, es zu verstehen. Und ich werde dir dann deutlich zeigen, was Einheimische da eigentlich sprachlich machen. Und ab dann wirst du es immer verstehen können. So, Vorsicht also mit espero. Den Satz espero, so das Wort alleine, gibt es nicht. Nochmal, espero, Punkt, gibt es nicht. Es kann nicht alleine stehen. Es gibt te espero, espero que sí, espero que no, lo espero. Und wie sage ich dann, ich warte auf Spanisch? Ich warte auf Spanisch wird anders ausgedrückt. Und zwar, und das ist jetzt super wichtig, wenn du sagen willst, ich warte, muss das mit dem Gerundium ausgedrückt werden. Ansonsten versteht der Spanier dich nicht und natürlich auch nicht der Lateinamerikaner. Wir müssen Estoy esperando sagen. ¿Qué estás haciendo? Estoy esperando. Aún estoy esperando. Todavía estoy esperando. No, no estoy esperando. So, wenn ich jetzt sagen will, worauf oder auf wen, brauche ich die anschließende Präposition a. Nur so, nur dann heißt es, ich warte darauf, dass, beziehungsweise ich warte auf so und so. Estoy esperando a mis amigos. Los estoy esperando. No, no estoy esperando a nadie. Und als kleine Herausforderung kommt hinzu, dass wenn der Satz mit einem Nebensatz weitergeht, so wie ich hoffe, dass du kommst oder ich warte darauf, dass du kommst. Also in beiden Fällen, dass dann anschließend Subjuntivo kommt. Keine Angst, ich weiß, die Theorie hört sich immer kompliziert an. Aber ich habe sie nur kurz mal eben erwähnt und ab jetzt werden wir uns viel mehr auf unser Gehör verlassen. Zuerst von Deutsch auf Spanisch und dann kannst du dich selber testen, ob du die spanischen Sätze verstehst. Und bitte mach nicht denselben Fehler wie ich. Denke nicht, dass Verstehen gleich Können ist. Denn Können kannst du es erst nach sehr vielen Wiederholungen. Nicht nach vielen Wiederholungen. Nach sehr vielen Wiederholungen. Und wenn du das nicht machst, wirst du immer wieder erneut ziemlich frustriert sein, weil du denkst, dass du immer alles schnell vergisst. Die Sache ist aber, es ist gar nicht so. Du vergisst gar nicht wieder schnell. Es liegt daran, dass du es vorher noch gar nicht richtig gelernt hattest.
Los geht's. Ich hoffe es. Lo espero. Lo espero. Das hoffe ich. Lo espero. Lo espero. Das hoffe ich nicht. No lo espero. No lo espero. Ich hoffe schon. Sí lo espero. Sí lo espero. Ich hoffe ja. Espero que sí. Espero que sí. Ich hoffe nicht. Espero que no. Espero que no. Ich hoffe, dass ich es verstehen kann. Espero poder entenderlo. Espero poder entenderlo. Ich hoffe, du verstehst das. Espero que lo entiendas. Espero que lo entiendas. Ich hoffe, du kannst das verstehen. Espero que puedas entenderlo. Espero que puedas entenderlo. Ich hoffe, dass es klappt. Espero que funcione. Espero que funcione. Ich hoffe, dass du kommst. Espero que vengas. Espero que vengas. Ich hoffe, dass du kannst. Espero que puedas. Espero que puedas. Ich hoffe, du denkst dran. Espero que lo recuerdes. Espero que lo recuerdes. Ich hoffe, er vergisst es nicht. Espero que no lo olvide. Espero que no lo olvide. Ich hoffe, er vergisst es nicht wieder. Espero que no lo vuelva a olvidar. Espero que no lo vuelva a olvidar. Ich hoffe, du weißt das. Espero que lo sepas. Espero que lo sepas. Ich hoffe, es wird nicht regnen.
Espero que no vaya a llover. Espero que no vaya a llover. Ich hoffe, du hast noch nichts vor. Espero que no hayas hecho planes. Espero que no hayas hecho planes. Wir hoffen, euch geht es gut. Ojalá estéis bien. Ojalá estén bien. Oh, ich hatte gehofft, du hättest Zeit. Esperaba que tuvieras tiempo. Esperaba que tuvieras tiempo. Ich hatte nichts von ihm erhofft. No esperaba nada de él. No esperaba nada de él. Na, dann hoffen wir's mal. Esperemoslo. Esperemoslo. Ich warte. Estoy esperando. Estoy esperando. Ich warte gerade auf dich. Te estoy esperando. Te estoy esperando. Ich werde auf dich warten. Te espero. Te voy a esperar. Ich warte auf meinen Mann. Estoy esperando a mi marido. Estoy esperando a mi esposo. Ich will nicht lange warten. No quiero esperar mucho tiempo. No quiero esperar mucho tiempo. Ich will nicht mehr warten. Ya no quiero esperar más tiempo. Ya no quiero esperar más tiempo. Ich warte immer noch. Aún estoy esperando. Todavía estoy esperando. Ich habe lange gewartet. He esperado mucho tiempo.
He esperado mucho tiempo. Ich habe gestern auf dich gewartet. Ayer te estaba esperando. Ayer te estaba esperando. Ich habe gestern auf ihn gewartet. Ayer lo estaba esperando. Ayer lo estaba esperando. Ich habe gestern darauf gewartet. Ayer lo estaba esperando. Ayer lo estaba esperando. Ich habe gestern auf sie gewartet. Ayer la estaba esperando. Ayer la estaba esperando. Ich habe gestern auf euch gewartet. Ayer os estaba esperando. Ayer los estaba esperando. Ich habe gestern auf sie gewartet. Ayer los estaba esperando. Ayer los estaba esperando. Ich warte darauf, dass du kommst. Estoy esperando a que vengas. Estoy esperando a que vengas. Ich warte darauf, dass es aufhört zu regnen. Estoy esperando a que deje de llover. Estoy esperando a que deje de llover. ¿Kannst du bitte einen Moment warten? ¿Puedes esperar un momento, por favor? ¿Puedes esperar un momento, por favor? ¿Warten Sie auf mich? ¿Usted me está esperando a mí? ¿Usted me está esperando a mí? Ich konnte nicht mehr warten. Ya no pude esperar más. Ya no pude esperar más. Ich wollte nicht mehr warten. Ich
Ya no quise esperar. Ya no quise esperar. Warte nicht zu lange. No esperes demasiado. No esperes demasiado. Warte bitte im Wartezimmer. Por favor, espera en la sala de espera. Por favor, espera en la sala de espera. Warte nicht auf mich. No me esperes. No me esperes. Das habe ich nicht erwartet. No me lo esperaba. No me lo esperaba. Ich hatte keine Lust mehr zu warten. Me cansé de esperar. Me cansé de esperar. Wenn du auf mich wartest, komme ich mit dir mit. Si me esperas, voy a ir contigo. Si me esperas, voy a ir contigo. Kannst du 5 Minuten auf mich warten? ¿Me puedes esperar 5 minutos? ¿Me puedes esperar 5 minutos? Lo espero. Lo espero. No lo espero. Sí lo espero. Espero que sí. Espero que no. Espero poder entenderlo. Espero que lo entiendas. Espero que puedas entenderlo. Espero
Espero que funcione. Espero que vengas. Espero que puedas. Espero que lo recuerdes. Espero que no lo olvide. Espero que no lo vuelva a olvidar. Espero que lo sepas. Espero que no vaya a llover. Espero que no hayas hecho planes. Ojalá estéis bien. Ojalá estén bien. Esperaba que tuvieras tiempo. No esperaba nada de él. Esperémoslo. Estoy esperando. Te estoy esperando. Te espero. Te voy a esperar. Estoy esperando a mi marido. Estoy esperando a mi esposo. No quiero esperar mucho tiempo. Ya no quiero esperar más tiempo. Aún estoy esperando. Todavía estoy esperando. He esperado mucho tiempo. Ayer te estaba esperando. Ayer lo estaba esperando. Ayer lo estaba esperando.
Ayer la estaba esperando. Ayer os estaba esperando. Ayer los estaba esperando. Ayer los estaba esperando. Estoy esperando a que vengas. Estoy esperando a que deje de llover. ¿Puedes esperar un momento, por favor? ¿Usted me está esperando a mí? Ya no pude esperar más. Ya no quise esperar. No esperes demasiado. Por favor, espera en la sala de espera. No me esperes. No me lo esperaba. Me cansé de esperar. Si me esperas, voy a ir contigo. ¿Me puedes esperar 5 minutos? Und zum Schluss noch einen wirklich hilfreichen Tipp, um Einheimische zu verstehen. Warte oder warte auf mich ist im ganz korrekten Spanisch die Befehlsform espera oder mit anschließendem me. Espérame. Leider sprechen nicht alle so klar. Und höchstwahrscheinlich wirst du ein pera oder pérame hören. Hä? Pera oder auch pérame. In vielen Gegenden wird das S nicht nur verschluckt, sondern durch ein H ersetzt. Aus esperar wird esperar. Espera. Espérame. Oder auch noch verkürzter, pera. Pérame. So, jetzt ein prima Satz. Warte auf mich, ich komme schon. Pérame, ya voy. Und falls du gerade an venir gedacht hattest für ich komme, schau dir jetzt dieses Video an.